Willkommen bei der Übersicht zu Local Power. In jedem Screen befindet sich am oberen Rand die Zeitleiste. Im rechten Teil können wir zwischen den verschiedenen Auflösungen Jahr, Monat und Tag wählen. Mit den Pfeiltasten neben dem aktuellen Periodennamen kann zwischen den Tagen oder den Monaten navigiert werden. Zur Übersicht gelangt man wieder über den Button Jahr. Darunter befinden sich die wichtigsten Kennzahlen. Hier der Verbrauch, die Produktion, der Anteil des Eigenverbrauchs sowie die durchschnittliche Quellendistanz. Im Hauptgraph der Übersicht werden der Verbrauch, die Produktion sowie der abgedeckte Eigenverbrauch angezeigt. Diese stellen sich je nach Periode ein, sodass man den Verbrauch am entsprechenden Tag, im Monat oder im Jahr einsehen kann. Auf der oberen rechten Seite zeigt sich ein Diagramm, welches die Einteilung des Strombezugs nach der Selbstversorgung, also den Anteil, den man durch seine eigene PV-Anlage abdecken konnte, den lokal bezogenen Strom, welcher aus einem Radius von kleiner 10 Kilometern kam, und der Bezug von den lokalen Kraftwerken kommt. Darunter sieht man das Diagramm für die Produktion. Hier sehen wir den Anteil, welcher selbst verbraucht wurde, der Anteil, welcher in der Nachbarschaft im Umkreis von 10 Kilometern abgegeben wurde, sowie der Rest, welcher in das Netz eingespeist wurde. Gehen wir nun in einen bestimmten Tag hinein, so sehen wir den Verbrauch am eigenen Tag sowie die produzierte Leistung als auch die genutzte PV-Leistung. Was wir hier sehen können, ist, dass mitten in der Nacht der Boiler angeschaltet wurde. Ein Verlegen dieser Funktion inmitten des Tages würde einen höheren Eigenverbrauch erzielen. Kommen wir nun zur Kartenansicht. Wie bereits vorher sehen wir unsere Zeitleiste sowie die wichtigsten Kennzahlen der aktuellen Periode. In der Kartenansicht lassen sich die Quellen darstellen, von welchen wir in der aktuellen Periode, in diesem Fall dem Jahr 2016, Energie bezogen haben. Diese werden ebenfalls in einer Liste auf der rechten Seite dargestellt. Hier ist unsere Selbstversorgung ausgewiesen, der Bezug von Nachbarn, welche näher als 10 Kilometer im Radius um uns herum sind, sowie die Bezüge der verschiedenen Kraftwerke. Hier sehen wir die Arten der Erzeugung, wie beispielsweise Wasserkraft, Biogas oder andere PV-Anlagen. Der Anteil der aktuellen Periode ist ausgewiesen. So können wir sehen, dass das Wasserkraftwerk Klosters uns im Jahr 2016 75,8% unserer Energie geliefert hat. Klicken wir nun auf das Wasserkraftwerk Klosters in der Kartenansicht, so bekommen wir eine Kurzbeschreibung sowie die technischen Daten und können das Kraftwerk zu unseren favorisierten Versorgern hinzufügen. In der Detailansicht für den Verbrauch können wir unsere Stromquellen in der Übersicht sehen. Die Kategorien Selbstversorgung, Lokal, Graubünden und der Rest der Schweiz sind farblich kodiert in den Balkendiagrammen. Da wir hier momentan im Jahr 2016 sind, können wir uns eine genaue Ansicht beispielsweise für den Monat Juli 2016 geben lassen und sehen, wann genau unsere Selbstversorgung am höchsten war. Geht man nun in einen
bestimmten Tag hinein, so sehen wir, dass die zuvor schon angesprochene Versorgung des Boilers nur durch die lokalen Kraftwerke möglich ist und nicht durch etwa den lokalen Strombezug oder etwa die Selbstversorgung durch die eigene PV-Anlage. Die Kartenansicht ist ebenfalls für die Stromproduktion verfügbar. Hierbei sehen wir, an wen wir in der Periode, in diesem Fall das Jahr 2016, Strom liefern konnten, wenn wir ihn nicht selbst verbrauchen konnten. Auf der rechten Seite sehen wir in der Liste unseren Eigenverbrauch. Wir sehen unsere Einspeisung im Nachbarnetz, also dass wir 53,8% unserer Produktion unter Nachbarn verteilen konnten, sowie die Einspeisung ins Restnetz. Die Detailansicht für die Produktion spiegelt unsere Produktion über das Jahr wider und zeigt, zu welchen Zeitpunkten und in welchen Monaten wir entweder den produzierten Strom selbst verbrauchen konnten, ihn an die umliegende Community abgegeben haben oder ins Netz eingespeist haben. Ebenfalls zeigt sich wieder die Liste mit belieferten Personen sowie dem Eigenverbrauch. Hier kann auch ins Detail gegangen werden, sodass das eingesehen werden kann, dass beispielsweise an diesem Tag 100% unserer Energie entweder von uns selbst verbraucht wurde oder im Radius von 10 Kilometer eingespeist und dort verbraucht wurde. Für Sie als Photovoltaikbesitzer ist die PV-Batteriesimulation sehr interessant. Auch hier sehen wir wieder in einem Übersichtsgraphen den Verbrauch, die Produktion und den Eigenverbrauch, wie er mit einer Batterie aussehen könnte. Standardmäßig ausgewählt ist hier eine 4 Kilowattstunden Batterie und es zeigt sich, dass der Eigenverbrauch fast verdoppelt werden könnte, wenn eine solche Batterie installiert ist. Hierbei würde der Eigenverbrauch von 31,5% auf 58,5% steigen. Die Selbstversorgung würde von 14,3 auf 26,6% steigen. Mit der Installation einer großen Batterie könnte man diese auf Werte von 82,6 und 37,5% steigern.